hoffe, dir ist klar, dass du im 20. verloren hast. Was dachte deine Mutter, als sie so ein Spaß geboren hat? Sag mal, ist das bei euch Kids jetzt so der neue Trend, dass jeder Pisser unter 18 sich ein Kind an seinen Namen hängt? Du musst dich etablieren und ziehst von Rap-Turnier zu Rap-Turnier. Dass dich niemand feiert, hast du bis jetzt nicht kapiert. Ein Jahr battlest du im Netz, sind wir doch mal ehrlich, keine Steigerung zu sehen. Und dein Style ist übertrieben wack. Was du hast, ist ausgedacht, alles nur dahergequatscht. Du kannst dich nicht verkaufen wie eine Nutte, die eine Krankheit hat. Du nutzt jeden Vorteil, den das NAR dir bieten kann. Du gewinnst nur, weil du lügen und sich keiner wehren kann. Rückrunden gibt es nicht, das machst du dir zum Vorteil. PJs Atmung sei weg, doch du bist selber überfordert. Was uns unterscheidet, es sind Fakten, die ich bring. Du dagegen stehst am Abgrund, es wär besser, wenn du springst. Sizzle, man sieh ein, dass du dieses Ding verloren hast. Die anderen haben abgekackt, weil keiner von den Rappen kann. Ich weiß, dass die kleine Bitch innerlich zerbricht, denn gegen mich bring dir deine Lügen einfach nichts. Sizzle, man sieh ein, dass du dieses Ding verloren hast. Die anderen haben abgekackt, weil keiner von den Rappen kann. Ich weiß, dass die kleine Bitch innerlich zerbricht, denn gegen mich bring dir deine Lügen einfach nichts. Ich teile aus wie ein Kurier, während der Rest sich hier blamiert. Bleib ich konsequent und kille jeden Spasti wie bei 4. Los, erzähl ne Story und lüg mir auch noch ins Gesicht. Du weißt, dass es gelogen ist und hast dich damit selbst gefickt. Ich glaube, wenn er rappt, steigert er sich so weit rein. Ich kann es nicht beschreiben, dafür hab ich einfach keinen Vergleich. Hast du echt gedacht, du kommst hierher und ziehst mich ab? Bumbo hebt mal wieder ab, ein Elefant, der fliegen kann. Du lebst in deiner eigenen Welt, in der du ein bisschen quer denkst. Du kannst rappen, doch dein Flow ist alles andere als perfekt. Du kommst so krass auf Army Beat. Scheiße, wie cool, doch je nach taumelst du wie nach einem Kneipenbesuch. Okay, das war es dann mit dir, auf Wiedersehen, du kleiner Spast. Ich freu mich auf den nächsten, der die Eier hier zum Betteln hat. Sizzle, wenn du denkst, dass du mit dem Scheiß hier weiterkommst, muss ich dich enttäuschen, denn ich lass hier heute keine Chance. Ich heb mir Favoriten raus, so wie Arminia Bielefeld. Du hast nur was zu lachen, wenn du dich vor den Spiegel stellst. Ramses hat dich auch gepusht, da hast du für die Props geschluckt. PJ hat ja auch für seine Feature auch einen Schwanz gelutscht. Weil ist halt doch asozial, ich fress dich auf wie Hannibal. Du kannst das einer eher gewinnen, aber nicht in diesem Jahr. Sizzle, man sieh ein, dass du dieses Ding verloren hast. Die anderen haben abgekackt, weil keiner von den Rappen kann. Ich weiß, dass die kleine Bitch innerlich zerbricht, denn gegen mich bring dir deine Lügen einfach nichts. Sizzle, man sieh ein, dass du dieses Ding verloren hast. Die anderen haben abgekackt, weil keiner von den Rappen kann. Ich weiß, dass die kleine Bitch innerlich zerbricht, denn gegen mich bring dir deine Lügen einfach nichts.